Ja Leute, herzlich willkommen zu einem wunderschönen neuen Video. Ich hoffe, euch geht's gut. Mir geht's nicht ganz so gut. Das Spiel gestern war sehr hart, glaube ich. Ich war auch im Stadion und musste mir das leid antun. Also, ja, erstmal grundsätzlich ganz kurz. Ich hoffe, demjenigen, der im Stadion einen medizinischen Notfall hatte, dem geht es besser. Es sah nicht gut aus. Ich habe das so gefühlt aus der Magdeburg Core wahrscheinlich so mit als erster mitbekommen habe, dann das so gesehen, dass da schon einiges war. Auch Conor Krempicki stand daneben und Ottmar war auch da, also könnte es sehr wahrscheinlich irgendwas mit Magdeburger Verbindung gewesen sein. Das macht es natürlich nochmal schrecklicher, vor allem weil Conor danach nicht mehr richtig trainieren konnte und auch dementsprechend nicht mehr eingewechselt wurde. Ich hoffe, wie gesagt, da geht's demjenigen besser. Aber damit kommen wir dann zum Spiel und damit kommen wir dann auch direkt natürlich zu den Statistiken und so weiter. Ich werde dazu was sagen, meine Meinung, ja. Eure Meinung sehe ich gerne in den Kommentaren. Da bin ich auch sehr, sehr interessiert. Ich glaube, die Spieldaten sind klar. Darüber braucht man sich gar nicht unterhalten. X-Goals gehen leicht auf die Seite von Düsseldorf. Die hätten uns wahrscheinlich in den ersten 10 Minuten direkt 2 einschenken können. Du hast gesehen, dass die gegen ihren Trainer gespielt haben. Dabei bleibe ich. Außer die letzten Minuten, wo sie dann das Tor zum Sieg geschossen haben. Dann hast du mehr Assists, X-Assists, auch wenn das kein großer Unterschied ist. Doppelt so viele Torschüsse. Aus 25 Torschüssen geht einer rein, was dann sogar ein Eigentor war. Das spricht für sich alleine. Bist ein bisschen weniger gelaufen, das ist jetzt kein kritischer Punkt. Hat es aber mal wieder. Klar, mehr Ballbesitz, du hast das Spiel in der Hand gehabt, du hättest einfach mal das spielen können. Dir fehlt dann im Endeffekt wieder mal die Effizienz im Abschluss. Das ist seit 3 Jahren das gleiche Thema. Und der Einzige, der da ein bisschen was besser gemacht hat als vorher, war Chaos. Das ist halt die Wahrheit. Lenz haut sich dann in das Ding noch alleine rein. Dank Herrscher, der mit Glück dann auch im Endeffekt sein Tor verbuchen kann. Wir haben auf der Startelf-Seite ein paar Überraschungen gehabt. Reimann im Tor, so immer ganz gutes Spiel. Ich sage jetzt nicht, dass es einzeln seine Schuld war, bei besten Willen nicht. Er hat richtig starke Dinge auch rausgekratzt. Das 2-0 war auch bei besten Willen nicht seine Schuld. Das geht alles auf die Verteidigung, die da nicht steht, nicht existent ist, keinen Bock hat, da überhaupt irgendwas zu machen. Nolle macht halt sein Spiel, geht dann auf den Außen, spielt 17 Flanken, keine davon kommt gefühlt an. Wenn er schießt, ist der Ball sehr, sehr stark geschossen. Allgemein ist es bei uns so, entweder der Ball ist sehr stark geschossen, fliegt irgendwo hin, wo er nicht hin soll, oder der Schuss ist lascher als alles andere. So kannst du halt keine Tore schießen, bei besten Willen nicht. Du hast keinen vernünftigen Stürmer da vorne, da muss unbedingt was getan werden, am besten jetzt, keine Ahnung. Ich weiß nicht, wie du Tore schießen willst, wenn diese Mannschaft wirklich überhaupt keine Qualität im Abschluss hat. So ist es halt. Ist einfach so, spielstark sind sie. Das siehst du jede Woche in der Statistik. Auch wenn es viele Fehler wieder waren defensiv. Tobi Müller, Matthiesen. Matthiesen hat ein starkes Spiel gemacht, meiner Meinung nach. Müller eher schwach. Herrscher halt so, das ist sein typisches Spiel. Das Tor würde ich halt nicht mal hundertprozentig auf ihn werten, weil das ist halt pures Glück. Jurien steht da wieder wie eine Planke hinten, macht da auch seinen Job. Michel war in Ordnung. Ulrich sowieso unser bester Spieler im Kader, darüber braucht man sich gar nicht ähm, unterhalten. Ist qualitativ mit Abstand vor allem. Sucht dann halt mittlerweile auch einfach den Abschluss. Sein Schuss ist absolut schlecht. Das gehört auch zur Wahrheit dazu. Das ist eigentlich, was ihm fehlt. Sonst hätte er wahrscheinlich schon 5 Saisontore. Und sein finaler Pass fehlt. Ist mittlerweile auch so ein bisschen so Richtung, ich versuche es jetzt mal alleine. Weil seine Spieler halt nichts da vorne schaffen. So ist es halt. Und artig halt, so wie immer mit sehr viel Kampfgeist. Abschluss, aber so wie auch bei allen anderen beschissen. Greb geht das gleiche, zu egoistisch auch. Zukowski, da muss ich ganz ehrlich ihm meinen Lob aussprechen. War monatelang verletzt, kämpft sich direkt in die Startelf rein, hat
mehr Bälle annehmen können als Bräunig und Armstrong in den letzten Spielen, die sie gespielt haben, zusammen. Seit Saisonanfang. Er hat mehr Bälle runtergepflückt, ist aber auch 20 cm kleiner als die beiden. Starkes Spiel. Auch da fehlt der Abschluss. Ja, vielleicht entwickelt er den noch. Er ist ja erst seit einer kurzen Zeit da. Ich sehe ihn aber auf jeden Fall ganz klar als Startelf-Kandidat, weil Armstrong und Bräunig dagegen wirklich Luftpumpen sind. So ist es halt. Und dann kommt von der Bank ein Diawara, der eigentlich den Speed mitbringen soll. Hat er auch definitiv gebracht, aber dann ein bisschen öfters mal verstolpert ist, dadurch mehr Bälle verloren hat, als überhaupt offensive Aktionen hatte. Pesch kann man halt nicht viel drüber sagen, wenn die Wechsel erst so spät kommen. Das gleiche gilt für Gnaka und Bockhorn. Und Sogovic ebenfalls. So, ich weiß nicht, wie ich mir eine Meinung bilden soll, wenn erst in der 74. gewechselt wird und dann die nächsten Wechsel, die letzten 4 innerhalb von den letzten 7 Minuten kommen. Ergibt meiner Meinung nach sehr wenig Sinn. Vor allem, wenn du hinten stehst und keinen Unai-Wu bringst. Wenn du einen Stürmer auf die Bank mitnimmst. Überhaupt. Und dann lieber einen Verteidiger einwechselst als einen Stürmer. Da habe ich sowieso viele Fragen. Ich würde nicht sagen, dass es schlecht gecoacht war. Ich würde nicht sagen, dass es taktisch schlecht war. Ich würde nicht sagen, dass es spielerisch schlecht war. Auch wenn viele Fehlpässe drin waren. Ich würde einfach sagen, dass der Abschluss beschissen ist. Und wir dadurch die letzten wahrscheinlich 25 Spiele verloren haben. Und du mittlerweile klar verdient. Aus den letzten 10 Spielen kann man 2 Siege geholt hast, 1 Unentschieden und 7 Niederlagen. Davon waren Sieg gegen Illertissen drin. Seit 4 Spielen hast du wieder auf den Sack bekommen. Öfters mal knapp. Und ja, dann stehst du absolut verdient. Am 13. Spieltag auf dem letzten Platz. Und ich sehe nach dem Düsseldorf-Spiel 0,0 Hoffnung, weil die waren noch schlechter und haben gegen ihren Trainer gespielt. Ich weiß nicht, muss ich mich überzeugen lassen. Dafür brauche ich einen vernünftigen Stürmer, der da auch vorne mal knipst. Und bei besten Willen, ich habe auch gestern wieder gesehen, wer wirklich arbeitet für den Club und wer nicht. Wenn nach dem Spiel sich oder während das 2-1 fällt, 3 Spieler zusammenbrechen, dann weiß ich ganz genau, dass sie 900% gegeben haben und wirklich alles auf dem Platz geopfert haben. Auch wenn es dann mal fußballerisch nicht klappt durch einen Abschluss. Aber wenn dann die anderen so auf dieses okay, juckt mich nicht sind, dann sehe ich ja ganz klar, wer da in die Mannschaft gehört und wer nicht. Dass Barisch für den Club lebt, das sollte jedem bewusst sein. Für Ulrich gilt genau das gleiche, obwohl ihn das gar nicht jucken muss alles. Weil Enis ja wahrscheinlich Bundesliga spielt, weil das hat er sich einfach verdient. Trotzdem gibt er alles für den Club, aber auch da muss ich sagen, die ganzen Posts von den Spielern, wir machen weiter, bringt uns halt echt gar nichts, weil ja, wir brauchen halt Tore so. Wir haben 10 Tore geschossen innerhalb von 13 Spielen, 24 kassiert, wir haben minus 14 Tordifferenz, wir haben die schlechteste Offensive in der Liga. Grundsätzlich eigentlich mit weitem Abstand. Also, ja. Die Hoffnung ist aktuell gleich 10%. Ich brauche einen Stürmer, dann habe ich vielleicht irgendwas. Aber wir werden in den letzten 4 Spielen wahrscheinlich 3 Punkte holen, wenn überhaupt. Und dann war es das eh. Außer du spielst eine Weltklasse-Rückrunde. Und damit schreibt gerne eure Meinung in die Kommentare. Und ciao, Leute.